Guten Morgen. Schönen guten Morgen. Wir haben 10.000 Abonnenten erreicht. Ja, vielen Dank dafür. So großartig. Wir hätten auch gar nicht daran geglaubt. Und wir schätzen wirklich jeden einzelnen von euch. Riesen Dankeschön. Ja, vor allem war es ja gar nicht geplant, dass wir mit YouTube überhaupt so groß anfangen. Es war einfach der Situation geschuldet, dass wir 2-3 Monate in Griechenland am Strand in Quarantäne verbracht haben. Und zwar langweilig. Ja, und uns dann gedacht haben, ja, machen wir mal YouTube-Videos. Total schräg. Und wir hoffen natürlich auch, ihr seid sehr gut ins neue Jahr gestartet. Wir haben die Zeit sehr ruhig verbracht, haben uns auch eine kleine Auszeit genommen von 2 Wochen, von YouTube, von der Werkstatt, von allem einfach. Ja. Haben Geburtstag gefeiert, mein Geburtstag. Genau. Und ja, genau. Ja, und es war schon Zufall, dass unsere 10.000 Abonnenten und Silvester ungefähr auf denselben Tag gefallen sind. Deshalb haben wir uns gedacht, das ist Schicksal und wir müssen einen Jahresrückblick machen. Ja. Als 10.000 Abonnenten Spezial. Genau, deswegen werden wir euch jetzt mal so ein kleines Video zeigen, nur von unserem Jahr 2020. Wir hoffen, es gefällt euch und viel Spaß damit. Jo, viel Spaß. I could really use a change of scenery. Yeah. Everybody smoking all the greenery. Yeah. Close the match cause they were handed down to me. But I'm still fly, I know. I'm still fly, let's go. Moin, wir haben heute den 1. Januar, auch wenn das Wetter nicht so aussieht, aber ja, 10 Uhr, guter Weg, um ins neue Jahr zu starten. Schöner Bergspaziergang. Chest now, say it with your chest now. I'm young, I'm free, can't nobody take me here and now. It's my time to run it out. It's my time to run it. I'm young, I'm free, can't nobody take me here and now. So, wie ihr seht, bin ich gerade am Wasser holen. Wir sind hier am Gardasee. Ganz schön schwer die Balance zu halten damit. Aber geht schon besser als zu tragen. Ja, hier. Heute ist der 5. Februar. Und wir sind am Gardasee. Heute ist das Wetter erstmalig schön, wie man sehen kann. Hinter mir die Berge, vielleicht erkennt man sie. Ja, und wir sind hier. Wir werden ziemlich bald nach Slowenien weiterfahren. Cause you proved to me that rising to the top was my destiny. And you can see whatever from behind me, but I'm still fly, I know. I'm still fly, let's go. It could all be worse, I could be a hater like you. It could all be worse. Clues to make the man, but that poison's gonna kill you. Life's a coat of many colors. It is never black and white. Und wir sitzen hier drinnen. Im Trocknen, ja. Can't have one without the other. The dark. Wir sollen das Wasser nicht hier auf unsere Seite machen. Boah, da drüben. Aber bei uns geht's noch, ja? Ja, die sollen nur auf die Seite wechseln. Der Kuder steigt schon abgesoffen, oder? Ja. Nee, der fährt noch. Da fahr nicht weiter. Ach du Heilige. Without the light in the summer we were lovers.
with the flame our hearts would burn, a flame the autumn would smother and leave this heart to yearn. Das hier ist eine Meeresorgel. Alina, erzähl mal, was macht die denn? Sie macht Musik. Ah, wie eine Orgel? Wie eine Orgel. Aus dem Meer. Nein, wir sind hier in Zadar. Haben auch hier übernachtet. Und finden es eigentlich ziemlich schön hier. Da hinten ist die Innenstadt. Wir sind gerade joggen in Montenegro. Und sind ziemlich erstaunt, wie schmutzig es hier ist. Es ist unfassbar. Wir sind gerade an einer toten Kuh vorbeigelaufen, die einfach neben der Straße abgeworfen wurde. Wir sind am Strand. Könnt ihr euch das vorstellen? Da hinten ist der Strand. Das ist die Straße, wo die ganzen Autos lang fahren. Und hier ist es so vermüllt. Wer will denn hierher? Ich weiß es nicht. Forever blue. Seit kurzem gibt es hier in Griechenland eine Ausgangssperre. Das bedeutet für uns, dass wir nicht mehr weiterreisen können wie gehabt. Und außerdem, dass alle Campingplätze zu haben, dass alle Geschäfte zu haben, Restaurants, Hotels. Alles hat auf einmal geschlossen. Life is a winding road. No telling where it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic lights. Heute ist für uns der Tag der Tage gekommen. Nach über 2 Monaten können wir die Insel Lefkada und vor allem auch unseren Strand verlassen. Das Reiseverbot ist aufgehoben. Searching for my highs. You can say I lost my mind. I will keep on holding my head high. Even if the sky is falling down. Wir haben jetzt an der Straße einen Straßenstand gesehen. Es war kein Straßenstand, das war ein Großverkäufer. Und er hat ganz viele Wassermelonen gehabt. Und wir haben uns gedacht, ach, fahren wir mal hin und fragen mal, ob er welche verkauft. Und er hat uns tatsächlich eine geschenkt. Ein Riesenteil. Ein Riesenteil. Ich glaub's ja nicht, dass du es einfach so geschenkt hast. Voll geil. Jumping from cliffs so high. Trust in our wings to fly. Wohin geht's denn, Alina? Es geht nach Bulgarien! I can see it in your eyes.
We put up with it far too long. Some people change when they grow old. But I don't want to say that you've been wrong, because I'm not that bold. Through an empty bottle, I can see it all so clear. We're just broke. Wir sind von Budapest aus jetzt zum IKEA gefahren. Davor waren wir in der Wäscherei, wie ihr gerade vielleicht seht. Und es ist irgendwie immer der Fall, dass bei der Wäscherei der Trockner nie hundertprozentig funktioniert. Deswegen ist unsere Wäsche noch halb nass und wir mussten sie so provisorisch irgendwie im Van aufhängen. Ja, wir gehen jetzt aber gleich nochmal zum IKEA und werden dann noch ein bisschen arbeiten. Davor gibt's aber... Was gibt's, Timo? Wo bist du? Hilfe, wo bist du? Da bist du. Yay! Wir lassen es uns nicht nehmen, Wassermelone zu essen. Let go, rain. It's not your song to sing no more. Goodbye, blame. Weights can't lift you up, but you can find a way to drop them. Can you feel the wind? Say you do, it's how it all begins. Then comes reason, then purpose. Well, you will find your way. Meantime, may the sun bless you with its rays. It's how we learn. It has to hurt, it has to hurt. Every single turn, don't beg your pardon. You're not someone's victim. It has to hurt, it has to hurt. Drop.